Novene zur Ehren der unbefleckten Empfängnis Siebenter Tag Zur Ehren der Wunde der rechten Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zur Ehren der Wunde der linken Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zur Ehren der Wunde des rechten Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zur Ehren der Wunde des linken Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zur Ehren der Wunde der rechten Seite Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache O unbefleckte Empfängnis, Jungfrau und Mutter Maria, vertrauensvoll wende ich mich an dich. Mit allen Engeln und Heiligen des Himmels bewundere ich deine Reinheit und Herrlichkeit. Dank sei dem Herrn, der dich in dieser einzigartigen Schönheit erschaffen und mir zur Mutter gegeben hat. Dank sei auch dir, O Maria, für deine mütterliche Liebe und für alle Wohltaten, die du mir schon erwiesen hast. Unbefleckte Empfangene Jungfrau, lasse mich in meiner jetzigen Bedrängnis nicht allein und so es Gott gefällt, befreie mich von meinen Nöten. Ich stehe mir bei in meinem Anliegen. Liedernei zu Ehren, der unbefleckten Empfängnis. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Heilige Maria, ohne Makel der Erbsünde empfangen. Bitte für uns. Du unbefleckte Tochter des ewigen Vaters. Bitte für uns. Du unbefleckte Mutter des Sohnes Gottes. Bitte für uns. Du unbefleckte Braut des Heiligen Geistes. Bitte für uns. Du unbefleckter Tempel der heiligsten Dreifaltigkeit. Bitte für uns. Du verschlossener und unentweiter Garten Gottes. Bitte für uns. Du Bundeslade der Herrlichkeit Gottes. Bitte für uns. Du unüberwindlicher Turm gegen jeden Angriff des Feindes. Bitte für uns. Du Haus, das die Weisheit sich selbst gebaut. Bitte für uns. Du Tabernakel vom Heiligen Geiste gebildet und geschmückt. Bitte für uns. Du lichtvolles und angenehmes Paradies der Unschuld. Bitte für uns. Du Wunder aller Wunder Gottes. Bitte für uns. Bitte für uns. Du herrliches Vorbild der Reinheit und Heiligkeit. Bitte für uns. Du Königin aller Engel und Heiligen. Bitte für uns. Bitte für uns. Bitte für uns. Erhöre uns. Gott. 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 Wunsch. Gott. Gott. Gegrüß. Gott. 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 Wunsch. Gott. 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 Verschmier nicht meine Worte, sondern höre mich gnädig an und erfuhre mich. Amen. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Jesus, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, rette, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unserer Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel, besonders jene, die deiner Barmherzigkeit am meisten bedürfen. O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, rette uns, O Maria, und blende unsere Feinde. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kinderlieb, uns allen deinen Segen gib. Amen. Amen.